Kunden der Jugendgerichtshilfe. Betreuung ausländischer Krimineller kostet München Millionen. München, Bayern. Die Antwort auf eine schriftliche Anfrage der Bürgerinitiative Ausländerstopp an das Münchner Sozialreferat brachte es einmal zutage. Die rot-grüne Stadtverwaltung lässt sich die Betreuung jugendlicher Straftäter, unter denen Nichtdeutsche deutlich überpräsentiert sind, viel Steuergeld kosten. In Zahlen: Im Jahr 2011 wurden an Münchner Gerichten insgesamt 3849 Anklagen gegen straffällig gewordene Jugendliche und Heranwachsende verhandelt. Nur etwa mehr als die Hälfte der Jugendkriminellen, nämlich 53,21%, sind, dem Pass nach, Deutsche. Immerhin 46,79% dagegen Ausländer. Dabei beträgt der offizielle Ausländeranteil in der bayerischen Landeshauptstadt nur rund 22%. Wegen eines erheblichen Anstiegs der Jugendkriminalität, über den sogar die geradlinienförmige Lokalpresse berichtete, wurde zum Beginn des Jahres 2012 die Münchner Jugendgerichtshilfe, die vom Stadtjugendamt gestellt wird und die Jugendliche vor Gericht begleitet, um 5 neue Stellen aufgestockt. Insgesamt ließ sich die Stadt die Jugendgerichtshilfe seit 2005 schlappe 7,59 Millionen Euro kosten. Legt man überschlägig den genannten Ausländeranteil von 46,79% von 2011 zugrunde, verursachten ausländische Jugendkriminelle hiervon Kosten in Höhe von 3,55 Millionen. Nicht eingerechnet ist in dieser Summe der angerichtete volkswirtschaftliche Schaden, das Leid und die oft jahrelange psychiatrische Betreuung der traumatisierten Opfer. Jüngster Fall? Erst jetzt meldete sich eine 32-Jährige bei der Polizei, die am letzten Freitag gegen Mitternacht mit erheblichen Kopfverletzungen in die Notaufnahme der Kreisklinik Fürstenfeldbruck eingeliefert wurde. Sie war 2 jungen Mädchen in der Unterführung am Buchenauer Bahnhof zur Hilfe gekommen, die von 2 jungen Männern belästigt wurden. Bei den Tätern handelt es sich offenbar um 2 türkischstämmige Schläger. Sollten sie gefasst werden, wird sich sicher auch um sie die fürsorgliche Münchner Jugendgerichtshilfe kümmern.